Wisst ihr noch, als ich gesagt habe, was passiert, wenn KI immer besser wird und sie beispielsweise eigenständig anfangen zu posten und mit Leuten zu interagieren? Ich sag's mal so, KI ist besser geworden und zwar sehr schnell, sehr viel besser und es ist überall. Vielleicht habt ihr auch schon auf TikTok mit einem lustigen AI-Kunstfilter rumgespielt, vielleicht habt ihr ein trashy Meme mit einer künstlichen Intelligenz erstellt oder einen gut aussehenden Avatar von euch selbst erstellen lassen. Also ich hab's gemacht. AI-Kunst nutzt Algorithmen und Machine Learning, um kreative Werke zu generieren, die manchmal sogar von menschlichen Künstlern kaum zu unterscheiden sind. Und die Technologie eröffnet neue Möglichkeiten für die Kunstszene und stellt aber gleichzeitig auch ethische Fragen. Und das, was ich gerade gesagt habe, hat übrigens auch eine künstliche Intelligenz geschrieben. Nicht ich. Hättet ihr es rausgehört? Habe ich ein bisschen reingelegt. Das alles sind vielleicht auf den ersten Blick lustige Spielereien, aber es geht mittlerweile weit darüber hinaus. Die Kritik ist mindestens genauso groß wie der Hype. Es geht um Datenschutzprobleme, problematische Darstellungen, Kunstraub und das Ende von Kreativität, so wie wir es kennen. Und auch die Frage, ist AI-Kunst ein Werkzeug für den Menschen oder kann und wird es den Menschen irgendwann ersetzen? Und wo soll das Ganze enden? Fragen über Fragen, die wir uns genauer anschauen sollten. Let's go! Erstmal müssen wir kurz klären, wie Kunst, die auf künstlicher Intelligenz basiert, überhaupt funktioniert. Valulis hat das auf seinem Kanal schon mal so dargestellt, dass man sich das ganz gut vorstellen kann. Eine KI muss erstmal lernen. Dafür muss sie Millionen von Bildern aus dem Internet sammeln. Jetzt muss sie verstehen, welche Beschreibung zu welchem Bild passt. Dafür rechnet sie aus, welcher Text zu welchen Pixelwerten passen könnte. Das wird so lange und so schnell und so effizient gemacht, bis sie Muster erkennen kann. Wenn ich jetzt schreibe, gelber Tannenbaum in der Wüste, dann checkt die KI diese Muster ab und kann so das Bild kreieren. Dieser Prozess nennt sich dann Diffusion und das ist jedes Mal einzigartig. Deswegen gibt es auch direkt mehrere Ergebnisse und jedes Mal was anderes. Das ist also keine Collage von einer existierenden Wüste und einem existierenden Baum, sondern etwas, was es so gar nicht gibt. Es kann also nicht nur einzigartige Bilder von Wüsten und Tannenbäumen kreieren, sondern versteht auch, wie ihre Beziehung zueinander funktioniert und wie man die darstellen kann. So ganz grob erklärt jetzt mal. Die bekanntesten Bildgeneratoren heißen Stable Diffusion. Der Code ist hier Open Source, also das heißt, jeder kann den benutzen. Und das macht unter anderem auch die App Lensa, die diese Avatarbilder erstellt. Dann gibt es noch Midjourney, was über den Messenger Discord funktioniert. Und dann gibt es noch DALL-E 2, das ist von OpenAI, gehört mit zu ChatGPT, dem KI-Chat, der gerade überall viral geht. Und man muss dazu sagen, das sind alles keine Hobbyprojekte mehr. Da fließt richtig viel Geld rein. Selbst Elon Musk hatte seine Finger bei OpenAI am Anfang mit im Spiel. Aber der Typ ist auch wirklich überall, oder? Es gibt jetzt schon Beispiele, wie Menschen im echten Leben Kunst von einer KI eingesetzt haben. Und jedes Mal gab es super viele Reaktionen darauf. Die Cosmopolitan hat zum Beispiel dieses Cover mit Hilfe von DALL-E 2 entworfen. Das hat die Leute zum einen verunsichert und zum anderen fasziniert, weil es so gut geworden ist und man sich fragt, was noch alles möglich sein wird. Und dass man mit einer Bildgenerations-KI auch schon erschreckend gut Bilder von echten Menschen generieren kann, das sieht man hier auch ganz gut. Krass, oder? Als ein Mann in einem Kunstwettbewerb in Colorado mit diesem AI-Kunstwerk den ersten Platz bekommen hat, waren die Leute nicht so amused. Obwohl er speziell in der Kategorie digitale Kunst bzw. digital manipulierte Fotografie gewonnen hat, haben es die Leute gehasst, als ziemlich scheiße und den Beginn vom Sterben der Kunst bezeichnet, weil mittlerweile Maschinen auch kreative oder hochqualifizierte Berufe übernehmen könnten. Und ein Produktdesigner aus San Francisco hat sogar schon ein Kinderbuch mit Hilfe von verschiedenen AI-Tools geschrieben und illustriert. Alice in Sparkle handelt von einem Mädchen, das sich mit einer KI anfreundet, die aussieht wie ein Roboter, und zusammen erleben sie verschiedene Abenteuer. Das Buch wurde gerade mal an einem Wochenende erschaffen und ist definitiv nicht perfekt, wie man zum Beispiel hier an den Händen sehen kann. Und wenn man sich ein paar der Bewertungen durchliest, dann ist das Urteil von denen, die sich das bisher geholt haben, nicht besonders gut ausgefallen. Hier und da gibt es Stimmen, die das Buch für die originelle Idee loben, aber die Mehrheit ist einfach richtig sauer. Sagen, dass hier quasi keine Arbeit drin steckt, sagen, dass die Story schwach ist, finden es problematisch, dass er daran Geld verdient, sagen, dass man lieber echte Menschen für den Job bezahlen sollte und finden es wahnsinnig traurig und enttäuschend. Das waren übrigens nicht die einzigen Beispiele und das ist wahrscheinlich erst der Anfang. Und vielleicht denkt man jetzt, man schreibt 2, 3 Worte in irgendeine Suchleiste, drückt auf Enter und zack, Meisterwerk. Und ein bisschen ist das auch so, aber eben nicht ganz. Der Mann, der beim Kunstwettbewerb mitgemacht hat, sagt, er hat vorher hunderte Bilder über mehrere Wochen hinweg generiert und die dann am Ende auch nochmal bearbeitet, hochgerechnet und dann irgendwann ausgedruckt und dazu auch noch gekennzeichnet. Und vielleicht hat das Generieren von dem finalen Cover von Cosmopolitan selbst im letzten Schritt Sekunden gebraucht und auch das Konzept zu erschaffen hat laut eigenen Angaben weniger als eine Stunde gebraucht, aber die Künstlerin selbst
selbst sagt, dass sie für das Motiv tausende Versuche und viele Stunden gebraucht hat. Each time I adjusted my prompt over and over again, refining it to try to get the right image. And after many, many hours of trying hundreds of prompts, I finally figured out the right one. Da führt kein Weg dran vorbei, Leute. Ich muss es selbst testen, um zu verstehen, was für krasse Kunstwerke ich erschaffen kann. Ich habe mich zuerst bei Midjourney bei Discord angemeldet und habe einfach mal losgelegt. Und das ist bei rumgekommen. Lasst mich das erklären, okay? Also man muss ja wissen, was man kreieren möchte. Etwas, was nie vorher da gewesen ist, ist voll der Pressure. Und man muss dafür sogenannte Befehle, also Prompts, eingeben. Und diese Befehle muss man erstmal beherrschen. Und mir ist halt erstmal nichts Besseres eingefallen als Fuchs, der ein Mikro hält in einem Dschungel, im Street-Style-Outfit, im Frida Kahlo-Stil. Ja. Meine geistig-moralischen Mechanismen sind mysteriös und komplex. Und als ich dieses Foto hier von unserem Brust-raus-Team in einem süßen Comic-Stil verwandeln wollte, ist leider das hierbei rausgekommen. Was habe ich getan? Ich weiß nicht, wie das passiert ist. Es tut mir leid an dieser Stelle. Und so beim Durchscrollen war ich schon ziemlich beeindruckt von den Kunstwerken, die andere Leute so erschaffen haben. Und für so ein Foto zum Beispiel braucht man zuerst eine Vorlage und muss das alles eingeben. Bei DALL-E hat das für mich ein bisschen besser funktioniert. Da kamen bei derselben Beschreibung zu meinem Reporter Fuchs diese Ergebnisse raus. Und ich finde das dann schon gleich viel schöner im Vergleich. Da habe ich dann so ein bisschen rumgespielt und hatte ehrlich gesagt mega viel Spaß, mit verschiedenen Motiven und Stilen rumzuexperimentieren und zu sehen, wie jeder Gedanke, egal wie random, und ich hatte viele random Gedanken, in ein paar Klicks umgesetzt werden. Auch weil es nicht immer perfekt war. Aber egal wie sehr ich probiert habe, ein Motiv richtig beeindruckend zu machen, es wurde irgendwie nie so richtig schön. Also zumindest nicht so, dass ich dafür Geld verlangen könnte. Wisst ihr, was ich meine? Oder würdet ihr dafür Geld zahlen? Seid ehrlich. Aber ich glaube, das Beste, was ich dabei fabriziert habe, war das hier. Ein realistischer, wütender Furby in einem roten Zimmer im Tim Burton-Stil. Ich fand ihn ein bisschen zu gruselig, deswegen habe ich ihn ein bisschen schöner gemacht. Und als ich ihn süßer machen wollte, hat es leider nicht so wirklich funktioniert. Also so gar nicht. Auch dafür tut es mir leid. Und natürlich ist das immer noch nicht zu vergleichen damit, wie wenn man das komplett ohne KI machen würde. Also ohne könnte ich gar nichts davon auch nur im Ansatz machen. Aber ich habe schon auch gemerkt, es gehört so ein bisschen mehr dazu, als ein paar Worte einzugeben. Und wie ihr seht, bei dem Furby habe ich einfach den Stil vom Regisseur Tim Burton genommen. Oder bei dem Fuchs habe ich den Stil von der Künstlerin Frida Kahlo genommen. Ich bin natürlich weder Tim Burton noch Frida Kahlo, aber habe auf einmal mehr oder weniger ihre Skills, die ich verwenden kann. Ist das dann überhaupt noch originell oder legal? Und genau da fangen die Probleme an. Gehören die KI-Kunstwerke den Menschen, die die Befehle eingeben, den Anbietern, die diese Generatoren erschaffen haben, den KünstlerInnen, an denen sich die Kunstwerke bedienen, oder sogar der KI selbst? Das ist nicht so einfach zu beantworten und rein rechtlich gesehen eine Grauzone. Also der KI gehören sie schon mal nicht, weil Maschinen keine Grundlage zur persönlichen geistigen Schöpfung haben, so viel ist klar. Also bisher noch nicht zumindest. Bei den Entwicklungsteams kann das Urheberrecht auch nicht liegen. Also man kann zwar ein Programm schützen, aber nicht die Ergebnisse, die damit gemacht werden. Was die Nutzenden angeht, kommt es wohl darauf an, ob es dafür kreative Entscheidungen gebraucht hat und das Ergebnis damit so originell ist, dass man es schützen kann. Aber ob diese Befehle, die man eingibt, schon ausreichen, darüber lässt sich wohl streiten. Ich hatte jetzt nicht das Gefühl, es waren ja eher Arbeitsanweisungen, ohne am Ende zu wissen, was genau rauskommt. Einige Anwälte sagen also dazu, dass man eher nicht davon ausgehen sollte, vor allem nicht, weil die KI ziemlich selbstständig arbeitet. Aber was ist mit denen, die die ursprüngliche Kunst erschaffen haben, von denen die KI lernt? Stable Diffusion benutzt zum Beispiel Bild-Text-Datenbanken von Lion. Die sind frei verfügbar und bestehen aus Milliarden von Bildern aus dem Internet. Und in dieser Recherche wurden 12 Millionen Bilder mal genauer angeschaut und hier kam raus, dass die Bilder von Plattformen wie Pinterest, Blogs, Tumblr, Kunstplattformen wie DeviantArt oder Flickr oder von Stockfotoseiten genommen wurden. Das sind Bilder, die oft eigentlich urheberrechtlich geschützt sind und teilweise überhaupt nicht öffentlich waren oder sogar aus Medizinakten stammen. Und es sollen tausende ähnliche Fotos aus Krankenakten in den Datenbanken gefunden worden sein. Das ist so problematisch. Einigen ist auch aufgefallen, dass bei vielen der Bilder von der Lensa-App beispielsweise eine Unterschrift mit generiert wurde. Auch die muss sie ja irgendwo vorher gesehen und gelernt haben. Und weil das alles automatisiert passiert, kann man sich dagegen aktuell gar nicht wehren, dass die eigene Kunst in so eine Datenbank kommt. Zumindest noch nicht. Aber immerhin kann man bei
bei der Seite haveibeentrained.com herausfinden, ob die eigenen Bilder schon in diesen Datenbanken verwendet wurden oder nicht. Ich habe das mal mit meinem Gesicht gemacht und zwar kein Ergebnis gefunden, dafür aber echt viele andere Porträts von Frauen, von denen ich mich frage, wisst ihr, dass eure Fotos hier drin sind? Der CEO von Prisma Labs, also dem Unternehmen hinter der App Lensa, hat dazu gesagt, dass die App zum Beispiel niemals genaue Nachbildungen von einem Gemälde machen kann, sondern Bilder neu kreiert, ohne etwas von existierender Kunst zu nehmen. Aber ohne diese Bilder als Grundlage könnte es ja gar keine Bilder erschaffen, oder? Und es ist ja nicht so, dass damit kein Geld gemacht wird. Im Gegenteil, im Dezember war die App in den USA die umsatzstärkste im App Store. Man muss nämlich ganz schön viel zahlen dafür, dass man diese Avatarbilder von sich kriegt. Ich habe 4,99 € zahlen müssen für 100 Fotos. No. 4,99 €. Und das, obwohl sie eigentlich ein Open-Source-Netzwerk und eine wissenschaftliche Datenbank benutzen, die für jeden zugänglich und nicht kommerziell ist. Sie begründen das damit, dass die Rechenleistung so viel koste. Und was ist mit denen, die bei anderen Programmen ganz konkret sagen, kreiere mir bitte etwas in dem speziellen Stil von Künstlerin oder Künstler XY? Selbst wenn das legal wäre, man sieht anhand der Reaktion, dass die Leute, von denen die Stile jetzt mit einem Klick nachgemacht werden, nicht gerade vor Freude tanzen. Im Gegenteil, die Concept Art Association, eine Organisation von KonzeptkünstlerInnen, setzt sich genau aus dem Grund aktiv dafür ein, menschliche Kunst zu unterstützen und hat sogar schon eine Petition gestartet, die die menschlichen Kunstschaffenden und ihre Rechte stärker schützen soll. Andere sprechen auch von Kunstraub, teilen unter dem Hashtag HumanArtist ihre Kunstwerke und sagen, dass KI-Bildgeneratoren nicht mit menschlicher Inspiration zu vergleichen sind, weil Maschinen ohne Bilder als Referenzen keine neuen erschaffen könnten, Menschen aber schon. Und dieser Vergleich ist besonders spannend, vielleicht kennt ihr dieses Zitat: Gute Künstler kopieren, großartige Künstler stehlen. Das soll angeblich Picasso selbst gesagt haben, aber zum einen hat er damit wahrscheinlich eher nicht gemeint, dass man einfach ausschließlich kopieren sollte, sondern etwas nehmen und es zu seinem eigenen Ding machen, und zwar so gut, dass man es dann quasi stiehlt. Sage ich jetzt einfach mal so als Kunstkritikerin. Und zum anderen hatte er wahrscheinlich keinen Plan von der Technik, die es noch geben wird. Technik, die auf einmal Kunst viel schneller, öfter, unaufwendiger und günstiger generieren kann als jemals zuvor. Ob er das so geil finden würde, dass ich in ein paar Sekunden einen Furby, der einen Rock trägt, in seinem Stil machen kann, weiß ich jetzt nicht. Manche sehen diese Technologie schon auch als Chance. Man braucht auf einmal nicht mehr viel, um etwas zu erschaffen, und es ist einfach zu bedienen. Theoretisch könnten jetzt mehr Leute schneller Kunst machen oder Bücher schreiben und illustrieren. Ob das jetzt gut oder schlecht ist, das sieht wahrscheinlich jeder etwas anders. Und auch KünstlerInnen könnte es beim Kreieren neue Möglichkeiten aufzeigen. Karen Chang, die Künstlerin, die zusammen mit Cosmopolitan das AI-Cover erschaffen hat, sagt zum einen, dass sie zum Beispiel in Vergangenheit eher eingeschränkt war in ihrem Schaffen, weil sie nicht gut zeichnen kann und jetzt das Können von so vielen Kunstschaffenden auf einmal hat. Again, ob gut oder schlecht, kann man, glaube ich, so oder so sehen. Sie vergleicht das außerdem mit der Erfindung der Kamera. Die hat damals auch nicht dafür gesorgt, dass Kunst ausgestorben ist, sondern dass sie sich angepasst hat. Deswegen glaubt sie, dass das jetzt wieder so kommen wird und Künstlerinnen und Künstler Wege finden müssen, wie die KI für sie arbeiten kann und nicht gegen sie. Es wird sicher Jobs aussterben lassen, aber wahrscheinlich auch neue erschaffen, die wir uns jetzt nicht mal vorstellen können. Und weil ich es ja selbst ausprobiert habe, kann ich sagen, es macht einfach sau viel Spaß. Also man hat dabei vielleicht so ein bisschen den IKEA-Effekt. Also damit wird ja beschrieben, dass man selbst entworfene oder zusammengebaute Gegenstände im Vergleich zu fertig gekauften Produkten viel mehr wertschätzt. Ich war schon so ein bisschen stolz auf meinen Furby, so ist nicht. Ob zu Recht oder nicht, weiß ich nicht. Alles schön und gut, aber es gibt auch sehr viele problematische Punkte. Menschen werden wahrscheinlich Jobs verlieren, weil es einfacher ist, für eine Grafik ein generiertes Bild herzustellen, als einen echten Menschen dafür zu engagieren und zu bezahlen. Ist ja nicht so, als ob das nicht jetzt schon passiert ist. Hier wurde AI-Kunst zum Bewerben eines Ballettstückes gepostet. Andererseits gibt es auch die Vermutung, dass das nicht komplett passieren wird, sondern es eher zu einem Programm wird für Künstlerinnen und Künstler. Ich arbeite ja zum Beispiel in einer Branche, in der sich Jobs auch ständig verändern, weil sich eben die Technik immer verändert und weiterentwickelt. Wir sind heute auf einer Plattform, die es früher nicht gab, mit Jobs, die man sich früher auch sicher nicht vorstellen konnte. Weil ich immer noch nicht so richtig weiß, was ein Data Scientist macht. Aber egal. Weißt du das? Datensätze anschauen den ganzen Tag. Daten. Also Berufe fallen nicht immer nur weg, sondern ändern sich auch, aber wahrscheinlich wird es insgesamt weniger Leute für die gleiche Arbeit brauchen. Was denkt ihr? Werden KI-Bildgeneratoren den Menschen ersetzen oder eher nicht? Könnt ihr es ja mal in die Kommentare schreiben. Ein weiterer Kritikpunkt ist, dass KI-Kunst nicht wirklich objektiv ist. Ich meine, fällt euch bei meinem Avatar hier irgendwas auf? Irgendwas?
Why is it spicy? Ja, ganz schön spicy fand ich einige der Bilder. Also für die Lensa-App muss man ja selbst 10 bis 20 Fotos hochladen, bis sie dir sowas ausspuckt. Und ich muss sagen, meine Avatare sind im Vergleich zu den Fotos, die ich reingemacht habe, leicht bekleidet, dünner, lasziv in die Kamera schauend. Und ich glaube, ich verstehe jetzt, warum sie mehr Likes bekommen haben als andere Bilder von mir. Wow. Aber jetzt ohne Mist, ich kann mir schon vorstellen, dass man da im ersten Moment auch denkt, mein Avatar schaut besser aus als ich im realen Leben irgendwie. Also die normale Valeria hat nie so viele Likes bekommen. Was soll das? Viele andere hatten auch das Gefühl, dass die App sie wie durch den Male Gaze dargestellt hat, also ziemlich sexualisiert. Eine Frau mit asiatischen Merkmalen wurde auf diesen Fotos ziemlich nackt dargestellt. Sie hatte das Gefühl, dass hierfür Videospielfiguren, Pornos oder Animes als Vorlage gedient haben. Ansonsten wurden Avatare teilweise sehr viel dünner dargestellt als die originalen Fotos, also man sollte definitiv aufpassen, wenn einen sowas triggern kann. Gab aber auch ein paar, die sich über die geschlechtsneutrale Darstellung gefreut haben und gesagt haben, dass es sie hat gut fühlen lassen. Falls ihr das auch gemacht habt, könnt ihr ja mal schreiben, wie es bei euch war. Das alles kann man erklären. KI ist immer nur so gut wie die Daten, die sie bekommt. Das heißt, es ist eigentlich kein Wunder, dass künstliche Intelligenz dieselben Vorbehalte hat wie Menschen auch. Das Internet ist voll von halb angezogenen Frauen und sexistischen, rassistischen, pornografischen und teilweise auch expliziten Darstellungen, von denen die KI lernt. Und dass so Begriffe wie Asian beispielsweise durch übermäßig viele Pornos dargestellt werden, wurde auch schon untersucht. In einer anderen Studie fanden Forschende zum Beispiel heraus, dass KIs sexualisierte Bilder von Frauen und professionelle Bilder von Männern erzeugen. Und dass sie dazu neigen, positive Merkmale in Bilder von Menschen mit heller Hautfarbe und negative in Bilder von Menschen mit dunkler Hautfarbe einzubringen. Und laut der Nachrichtenagentur Reuters hat Amazon auch schon eine KI für Bewerbungsverfahren eingesetzt, die nicht so gut funktionierte und zum Beispiel Frauen öfter aussortiert hat und am Ende eingestellt werden musste. Und Unternehmen wie OpenAI wissen sogar, dass KI solche Vorbehalte hat und arbeiten daran, dass die KI mehr Bilder erschaffen kann, die auch etwas genauer die Diversität der menschlichen Bevölkerung repräsentiert. Das kann sich also alles mit der Zeit ändern, aber man muss aktiv dran arbeiten und es ablegen, so wie im echten Leben auch. Und wenn Tech-Firmen diverser werden und mehr Frauen, nicht-binäre und nicht weiße Menschen mit künstlicher Intelligenz arbeiten würden als jetzt, dann würde das wahrscheinlich auch helfen. Außerdem kann man solche Programme wie Lensa leicht missbrauchen und relativ easy Nacktfotos von jeder einzelnen Person generieren, von der man Fotos hat. Schneller als je zuvor. Und zum Schluss sollte man auch sagen, dass der Datenschutz der App Lensa auch noch mindestens schwammig ausgedrückt ist. Auch das noch. Kunst ist ja oft etwas Emotionales und Persönliches. Sage ich jetzt als Kunstkritikerin. Ihr könnt mir vertrauen. Das ist also ein krasser Shortcut, den man da nimmt. Man nimmt die Arbeit von den talentiertesten KünstlerInnen weltweit und erstellt dadurch etwas Originelles, ohne selbst durch den Prozess gehen zu müssen. Und die die Kraft, Energie, Jahre und Kreativität reingesteckt haben, die gehen, Stand jetzt, komplett leer aus. Das muss uns mindestens bewusst sein, bevor wir auf den Generieren-Knopf drücken. Wenn ich Künstlerin wäre, würde ich es fair finden, wenn es wenigstens die Möglichkeit gäbe zu sagen, möchte ich nicht. Entlohnt werden wäre zwar auch nice, aber bei den Mengen an Bildern, die die KI bei so einem Prozess verwendet, wird das wahrscheinlich eher schwierig. Aber stellt euch mal vor, Kinder werden jetzt in einer Welt leben, in der sie jeden Gedanken sofort visualisieren können und mit der Zeit wird das ja alles nur noch schneller und noch besser werden. Was wird das mit uns machen? Und ich würde sagen, bisher braucht KI den Menschen zum Lernen, aber auch zum Umsetzen. Aber was passiert, wenn es irgendwann so viel generierte Kunst gibt, dass die künstliche Intelligenz anfängt, nicht mehr nur von menschlichen Kunstwerken zu lernen, sondern auch von digitalen? Wie viel Menschliches braucht es dann überhaupt noch? Und wenn wir noch so ein bisschen weiterdenken, dann finde ich es ziemlich besorgniserregend, was Aditya Ramesh gesagt hat. Er hat geholfen, DALL-E 2 zu bauen und sagt über die nächsten Schritte des Programms das hier. I am very excited about moving beyond just images. For example, like you know, audio and video. Things aren't quite at the point where the images now are like actually photorealistic, but it's a matter of like months before that's pretty much solved for images. Ja, könnt ihr euch vorstellen, wie das sein wird, wenn wir dann bald einfach fotorealistische Bilder oder ganze Videos mit einer KI erstellen können? In einer Zeit, in der wir jetzt schon Probleme haben mit Deepfakes und Missinformationen? Bisher ist das alles noch so ein bisschen Wilder Westen. Bei manchen der Bildgeneratoren gibt es zum Beispiel keine Richtlinien, was man mit bekannten Menschen machen darf oder nicht. Ich kann zum Beispiel Angela Merkel Waffen in die Hand geben, wenn ich Bock habe, historische Bilder faken oder vielleicht Situationen im echten Leben so darstellen, wie ich will, egal ob in der Gegenwart
Gegenwart und realistisch oder in der Vergangenheit und nicht realistisch. Und wenn jetzt super viele super schnell solche falschen generierten Bilder erstellen, kann es das Problem geben, dass die wiederum von den nächsten KI-Systemen als Trainingsmaterial benutzt werden und sich so Fehler verfestigen. Deswegen ist es so wichtig, dass wir schnell computergenerierte Bilder kennzeichnen müssen. Ein Wasserzeichen, Symbol, ein Disclaimer, irgendwas. Und es soll bald eine EU-Verordnung geben, die künstliche Intelligenz in vielen Bereichen stärker regulieren soll. Der Beschluss soll sicherstellen, dass KI-Systeme sicher sind, Grundrechte einhalten und gleichzeitig die Innovation fördern. Aber es gibt da von einigen Seiten, zum Beispiel aus der Politik, Kritik daran. Lücken, was den Einsatz von Gesichtserkennung oder die Transparenz beim Einsatz von KI-Systemen angeht. Oder dass es hier mehr um die Unternehmen und nicht um die Rechte des Menschen geht. Oder dass der Beschluss generell viele wichtige Fragen offen halte und voller Schlupflöcher sei. Das sind exciting times, die auf uns zurollen, Leute, oder? Was sagt ihr? Habt ihr AI-Avatare machen lassen oder schon mal mit KI-Kunstgeneratoren gespielt? Oder macht ihr vielleicht selbst Kunst und seht das eher kritisch? Dann schreibt mal all eure Gedanken in die Kommentare. Thanks. Wenn euch solche Themen interessieren, dann gebt dem Video mal einen Daumen nach oben und lasst gerne auch mal ein Abo da, weil wir gehen nämlich in eine kleine Winterpause und sind dann im Januar wieder für euch da. Bis dahin wünsche ich euch eine schöne Zeit. Checkt gerne mal diese Videos zu virtuellen Influencern oder digitaler Kleidung aus. Ich freue mich, euch nächstes Jahr wiederzusehen. Bye!